Hallo, we come out of America. Hey, sind Sie Farmer? Könnt man so sagen. Goddammit, ich bin auch Farmer. Hey, zwei Bier. Hey. Wie groß ist dein Farm? 30 Hektar. Willst du wissen, wie groß mein Farm ist? Wenn ich mich morgens in meine Autos setze und um meine Farm herumfahre, brauche ich eineinhalb Tage, um wieder bei meinem Haus zu sein. Hey. Du, so ein Auto hatte ich auch mal. Raus.